Es geht los. Es gibt viel zu viele überstrapazierte Metaphern in viel zu vielen Liebesrühmen. Metaphern aus der Meteorologie, die gehen nie, die gehen nie, die gehen nie mehr. Du bist der Sonnenschein, du bist der Regenbogen, nach einem Sommerregen. Wenn ich das höre, möchte ich mich übergeben. Oder der ewige Vergleich mit Himmelskörpern, der ist manchmal sogar ungesund. Denn du bist der Mond, kann ja wohl nur heißen, du bist bleich und rund. Drum such ich mir für dieses Lied, das sich um uns beide dreht. Ein Bild, ein Gleichnis, das mir nicht auf die Nerven geht und für sich alleine spielt. Wir sind zwei Apfelsinen im Wind, die sich ihrer Rundheit nicht bewusst sind. Die ungepflückt und ungestritzt und von Onkel Dittmeier beschützt sind. Und wenn die Ernte einst naht und wir halbiert sind, nicht mehr rund, dann weiß man, du und ich, das war süß und sehr gesund. Wärst du die neue deutsche Welle, wär ich Hubert Kahl. Wenn du ein Obstkorb bist, bin ich die Drosophila. Ich bin die Waschmaschine und du bist das Calgon. Wenn du Kaiser Nero bist, dann werde ich zu ruhig. Wenn ich Keith Richards bin, bist du das Kokain. Und wenn du ein Tunfisch wärst, wär ich gern Delfin. Denn wenn wir uns dann im selben Fischernetz befinden, würden wir vielleicht auf derselben Pizza enden gehen. Wir sind zwei Apfelsinen im Wind, die sich ihrer Rundheit nicht bewusst sind. Die ungepflückt und ungespritzt und von Onkel Dittmeier beschützt sind. Und wenn die Ernte einst naht und wir halbiert sind, nicht mehr rund, dann weiß man, du und ich, das war süß und sehr gesund. Wärst du ein Dreigang-Fahrrad vorm Berg, wär ich mir sicher, ich fahr da hoch und schiebe nicht. Im Grunde will ich sagen, du, ich liebe dich. Ach so, abonnieren Sie diesen Kanal, dann wird's lustig. Ihr PuffBuff Ich fahre aus. Vielen Dank.